Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Oliver Münch und ich bin für das Marketing und Produktmanagement im Hause der Bucher Municipal Wernberg GmbH zuständig. Wir sind Hersteller von professionellen Winterdienstgeräten und zudem zertifizierter Unimog Expertpartner. Hinter mir sehen Sie unsere drei Unimog-Vorführer, nämlich den U218, U423 und den U530 mit verschiedenen Winterdienstgeräten, die ich Ihnen nun etwas näher vorstelle. Als erstes zeige ich Ihnen unseren Keil-Vario-Schneepflug Unix LN30U am U218. Dieser Schneepflug verfügt über eine Flugbreite von 3 Meter und ist universell in der Keil-, Schaufel- oder Seitenräumstellung einsetzbar. Der Unix besticht durch seine Schar aus Polyethylen, einer patentierten Neoprenräumleiste sowie einem optionalen Doppelräumleistungssystem. Mit dieser Option ist es möglich, eine Stahlräumleiste während der Fahrt hydraulisch zuzuschalten, um auch aggressive Räumergebnisse zu erzielen. Als weitere Besonderheit haben wir hier unsere Komfortsteuerung verbaut, mit der es möglich ist, die Schare synchron zu steuern. Als Streuautomaten haben wir hier unseren Yeti W16 auf Kugelpunkte aufgebaut und über die ES6-Schnittstelle verbunden. Dieser Streuer verfügt über ein Trockenstoffvolumen von 1,6 Kubik mit entsprechendem Solevolumen für FS30 Streueinsätze. Die Yeti-Baureihe hat serienmäßig ein Doppelschneckenfördersystem verbaut, welches die niedrige Behälterbauweise ermöglicht und dem Fahrer eine hervorragende Rundumsicht gewährleistet. Als nächstes möchte ich Ihnen unsere Winterdienstgeräte am U423 näher beschreiben, mit dessen Farbgebung wir auf einen umweltfreundlichen Winterdienst aufmerksam machen wollen. Hierzu zeige ich Ihnen zunächst unseren teleskopierbaren Schneepflug der Baureihe Teplex. Dieser kann während der Fahrt hydraulisch stufenlos ein- und ausgefahren werden. Das hier gezeigte Modell hat eine Flugbreite von 3 Metern im eingefahrenen Zustand und kann bis auf 4 Meter ausgefahren werden. Als Räumleiste haben wir auch hier unsere patentierte Neoprenräumleiste verbaut, mit der eine geräuscharme und oberflächenschonende Räumung möglich ist. Als Streuautomaten sehen wir hier unseren Eco-Streuer Yeti W20O. Bei diesem Streuer handelt es sich um einen FS50-Streuer mit einem innenliegenden Zusatztank aus Edelstahl. Das Verhältnis von Trockenstoff und Sohle beträgt hier 50%, wodurch sich ein Volumen von 2 Kubik Trockenstoff und 2000 Liter Sohle ergibt. Mit diesem Streuer können wir sowohl FS50 als auch FS100 bis 8 Meter gemäß aktueller europäischer Streubildnorm über den Teller ausbringen. Als letztes möchte ich Ihnen unsere Winterdienstgeräte am U530 vorstellen. Als Frontanbaugerät sehen wir hier unseren einschadigen Schneepflug Polix LN30. Dieser Pflug verfügt über eine Breite von 3 Meter und ist ebenfalls mit dem optional erhältlichen Doppelräumleistungssystem ausgestattet. Bei der Baureihe Polix wird ebenfalls, wie beim zuvor gezeigten Unix, eine Schar aus Polyethylen verbaut, die sich als Folge der Gewichtsoptimierung positiv auf die Vorderachslast auswirkt und einen sauberen Schneefluss gewährleistet, da Schneeanhaftungen auf ein Minimum reduziert werden. Zum Schluss möchte ich Ihnen unseren neu entwickelten Sohlestreuer Yeti L55 vorstellen. Der Behälter besteht aus handgeschweißtem HD-Polyethylen mit innenliegenden Schwallwänden und verfügt über ein Volumen von 5500 Litern. Mit diesem Streuer ist es möglich, reine Sohle bis 8 Meter über den Standardteller auszubringen. Als Option sehen wir hier den am Streuteller adaptierten Brainstar, mit dem es möglich ist, reine Sohle bis 12 Meter auszubringen. Sowohl der Teller als auch der Brainstar bringen die Sohle vollflächig und normgeprüft auf die Straße. Der JTL ist neben dem Winterdienst auch für Sommerdienstanwendungen wie Gießen, Schwemmen oder Reinigen als Wasserträger geeignet. Wie Sie sehen, erhalten Sie aus dem Hause Bucher für jede Anwendung ein perfekt auf dem Unimog abgestimmtes Gerät. Ich bedanke mich recht herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Für weitere Informationen besuchen Sie unsere Website oder rufen Sie uns direkt an.